Wir müssen die Tür nicht ganz aufmachen. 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 Und ich will always love you. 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 Maybe Weißt du was du dann für Schuhe anziehen musst, this is the shoes you have Okay, ja Aber wenn du dieses Lied mit den Schuhen gesungen hättest wärst du umgefallen So much power. Thank you very very much. Very impressive. Hast du mit acht Jahren auch so gesungen? No, no, I'm gonna go home now Die Sarah muss ich über den Text für ihre Lieder auf den Rücken schreiben. Guck mal, damit sie es nicht vergisst hier Thank you very much. Pleasure having you here. I'm proud of you. Bye bye